Hallo und herzlich willkommen zur nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Und jetzt nimmt's Fraps auch auf. Alles gut. So, Gut. Benissimo und so. Ah! Hä? What the fuck? Nein! Die Spinne hat noch umgebracht. Der Creeper ist explodiert und jetzt ist das halbe Haus weg. Nein! Und es ist gerade Tag geworden. Nein! Alter, what the fuck? Und Zombie. unsere Türe wird eingehauen. Aber. Nein! Nein! Ja, super. Anfangs. Ah, Wie hast denn du das geschafft? Achtung, Ich Creeper, bin vom- Creeper, Creeper, bitte. Ah, der zweite schon. Ey, ohne Scheiß. Das finde ich jetzt nicht lustig. Ah, ich auch nicht. Hey, du hast die hure Welt viel zu stark eingestellt. Was hast du gemacht? Ich habe gar nicht eingestellt, das ist normal. Das kann gar nicht sein. Es spawnen so abnormal viel. Hure Tierli. Ja, aber ich habe ehrlich gesagt keinen Bock, das jetzt zu flicken da. Wenn wir es jetzt so lassen. Das können wir, glaube ich, nicht, nein. Aber ich habe eine Idee, warte. Ja, aber check schnell. Da habe ich einen. Oh, was ist jetzt gerade los gewesen? Ich hab's nicht gecheckt. Ich bin plötzlich gekittet worden, vom Hausdach runtergefallen. Und dann bin ich einfach. Ist ein Creeper gerade noch explodiert? Ja, weißt Super Start. Ja, sowieso. Ja. Das sieht sehr gut aus, ja. Ich muss sagen. Wir haben unseren Gast noch mal vorgestellt, irgendwie. Ah ja, stimmt. Du bist auch noch da. Hallo. In der Eile des Gefechts. Ja, So ist Wasser da drunter. Aha. Das ist vom unendlichen Brunnen, den ich gebaut habe. Wunderbar. Ja. Willst du dich mal vorstellen? Genau, das ist eine gute. Ja. Also, ich bin Chantal und ich bin auch eine Let's Playerin. Und ja, es freut mich, da zu sein. Ihr Kanal ist in der Videobeschreibung, wenn es euch interessiert. Ja, wir haben unser Haus in die Luft gejagt, wir haben vorher schon gefehlt, wir haben nämlich nicht aufgenommen bei der Aufnahme. Ist jetzt der Keller auch schon fast fertig. Wow, der Whirlpool ist noch ganz. Schon? Ja, zum Glück. Hey. Wir haben Also, ich mach da oben ein bisschen. Haben wir noch Glas? Ich habe schon wieder Eier gefunden. Nein, du findest überall Eier. Was ist das so? Das ist auch nicht so gewesen, oder? Was? Also ich habe das Haus wieder repariert, gell? Nur so. Ja, ich tue es jetzt noch ganz fertig reparieren. Es ist ja fertig repariert. Ich seh's. Nicht? Ja, ich weiß nicht. Also ja, außer dran ist der Dings noch ein bisschen kaputt, aber sonst. Soll ich das noch ein bisschen sieht sehr Glas gut aus. machen? Ja. Ja, noch mega viel Sand. Ja, kannst ein bisschen Glas rein tun, wäre praktisch. Vielleicht so 15 oder 20. Hey, kann ich eine Schaufel haben? Dann gehe ich go Lehm suchen, wenn ihr wollt. Nein, das brauchen wir nicht. Ja. Also schön, hä? Unser Haus. Aber ich muss sagen, es sieht eigentlich fast besser aus als vorher. Na. Da gefällt mir. Ja, perfekt. Jetzt sieht es wenigstens ein bisschen symmetrischer aus. Ja. Und ich Vor- Bisschen. die Landschaft rein. Wo ist der? Und die Okay. braucht es da noch mehr. Hey, du hast Glas kaputt gemacht. Ja. Wieso? Super. Nein! Aua! Entschuldigung. Nein! Jetzt sind wir langsam verschwenderisch. So. Nicht das hier, es hat müssen Glas sein. Ja, wo wäre denn der Haken sonst hinkommen? Ja, gar nicht jetzt. Da könnt ihr Glas rein tun, wenn ihr zu viel habt. Was ist mit dem Feld da unten? Oder was ist das? Was für ein Feld? Ah, das ist Holz. Ah ja, das ist so ein Steg, dass wir gut drüber kommen. Jetzt baust du meinen Sand wieder ab, weißt du, für was? Ja, ich kann da noch. Weißt du, für etwas kann man es. Da. So. Es war eins gewesen. Ja. Und. So, jetzt. So, der Boden ist, glaube ich, auch noch ein bisschen kaputt da, wenn ich es recht Wo ist jetzt die Kuh? Du lieber keine Kühe killen. Wieso? Ich brauche ja etwas zu essen. Ja, ich auch. Noch essen. Wir haben, Ah ziemlich, nein, ich kann jetzt voll essen. wir haben 42 Hühnchen. Aber wir brauchen eben die Kühe für eine Kuhfarm, die wir später auch sicher machen werden. Irgendeinisch. Und jetzt habe ich sicher gesagt, das heißt, wir müssen sie machen. Von wo habe ich drei Treppen? Teppich? Treppen. Ah, die kannst du aussen an dem Haus ansetzen, wenn sie die gleiche Farbe sind. Ja, sind's, aber da ist Wolle. Ja, dann Ja, machst musst du halt abbauen. du da oder so. Ups. Oder so. Weißt du, jetzt machst du mein Haus wieder kaputt. Aber für was habe ich das repariert, hä? Der Sand gehört da hin. Nein. Doch. Nein. Nein, was? Meine Arbeit wird einfach nicht geschätzt, habe ich. Ah, Ja, das ist leider mal so. Architekt wirst du einmal nicht, bleib lieber bei deinem Beruf. Was Architekt? Ich bin sicher ein guter Architekt. Bleib lieber bei deinem Beruf. Gott, ist schon gut so. Das liegt nur am Beat, wie ich. So, ich würde mal sagen, wie weit sind wir eigentlich schon unten? Ich bin, glaube ich, noch gar noch nicht unten gewesen in dieser Folge. Nein, bist nicht. Ui. Aber wir sind ziemlich fast fertig. Aha, du. warte. Hä? Es sieht noch ziemlich gleich aus so. Hey, die andere Seite Wieso vielleicht. komme ich nie da runter? Musst noch reinlaufen. Aha, du hast wieder keinen Skin, merke ich gerade. Ah, wieso das? Ein Minecraft 1.5 halt. Es spinnt jetzt. Nein. Aha. Also, was hast du eigentlich jetzt eben mit dem vorgehabt da? Ich Da weiss könnte man eigentlich so unsere Vorräte und so machen. nicht, Vorrat. Ist aber ein grosser Raum für Vorrat. Da machen wir aber wahrscheinlich hier so eine Wand durch, dann wir da so zuschliessen. Da durch. Können wir Klar, da geradeaus da einfach. so. Sind wir. Hä? Hä? Wo willst du jetzt da hinten graben noch? Ja, gerade hinter einfach. Auf dieser Höhe. Aha. Und nachher machen wir da zu. Oh, Entschuldigung. kein Problem. Ich wollte die Wolle abschlagen. Wolle? Sieht nicht aus wie Wolle. Mhm. Ja, so ein bisschen. Wenn er vor mich vorher läuft, wenn ich am Wollen abschlagen bin. Da, nimm. Hm? Nimm die wieder. Brauche ich nicht mehr. Da hat's noch eins. Kann man eigentlich einen Schneemann bauen? Ah, Das ist Wolle, kein Schnee. Ja, aber ich kann einen Wollenschneemann bauen. Es gibt ja so Schneegolems. Aber das ist jetzt mein Wollenschneemann. Und der wird nicht weggemacht, hast du gehört? Weißt du, das habe ich gerade vergessen. Wie hat unser Golem in der ersten Staffel geheißen? Oh, der hat geheißen. Er hat keinen Kopf. Schau jetzt. Jetzt hat er keinen Kopf mehr. Der ist, glaube ich, irgendeinmal. Ja, warte. Oh. Der ist, glaube ich, irgendeinmal einfach ab. Haben jetzt da unten wirklich einen Golem gemacht? Steinhart oder so, nicht? Ja, genau. Oh, du hast ja. Kennst du? Cleanstone kann einen, aber ich weiß nicht, von wo. Oh, jetzt hat er einen Penis. Komm mal Was? gucken. Penis, Penis. Nein. Den bin ich am Abbauen. Was? Ah, jetzt Oh. verkleidet einfach den Penis. Nein. Den habe ich gar nicht extra gebaut. Ja, haben wir noch sonst eigentlich etwas wollen sagen, was wir in der letzten Folge gesagt haben und in der nicht? Das ist jetzt natürlich auch wieder. Das ist jetzt verdammt blöd, dass die letzte nicht aufgenommen hat. Also, wir haben ja da. Wir haben noch von dem. Nein, ich bin genau gleich dumm, ich habe genau den gleichen Fehler gemacht. Hä? Ich habe die Zeit nicht gestoppt, aber ja, Gesagt hat, ich habe nicht aufgenommen, dann. Ja. Nein, auf das habe ich das mal geschaut. Also Ja, ja. aber jetzt sind wir so etwa bei 10 Minuten, schätze ich. Ja, was ist Machen jetzt? wir in Ah, ja. 20, machen wir in 20 Minuten Folge draus, wenn wir jetzt bei 10 Minuten sind. Oh shit. Unser Gast ist gerade rausgegangen. Sie hat uns nicht mehr gern. Entschuldigung. Jetzt ist sie wieder da. Entschuldigung. Sie hasst uns, glaube Ja, ich glaube auch. ich. Hä? Oh, schau, jetzt hat er Haare bekommen. Ah. Wart! Wart, gib mir Fackeln. Ah? Gib mir noch eine. Ich Oh, kann gar gesetzt. nicht mehr. Hast du noch eine Fackel? Ja, sonst nicht mehr. Arm. Jetzt hat er Haare an der Haar. Nein, das ist kein Haar, das ist Ah, egal. eine Hand. Okay. Machen wir das jetzt einfach so. Nein, gib mir die Fackel bitte wieder. Ich habe keine. Nein, er Er hat hat sie- eine. Ich habe hier eine abgenommen. Ich habe Was ein paar muss ich Fackeln. Ich mache. Da, Ja. nimm Fackeln. Ist gar keine Fackel gewesen. Das war Stein gewesen. Was könnte man dem noch machen? Was ist das eigentlich jetzt? Da kannst du ihn besteigen. Ja, du kannst ihn besteigen, genau. Ah! Das ist seine Rüstung, aber egal. Ah. Ich besteige jetzt. Oh ja. Okay, ja. Ist jemand noch am Das Verhungern? Niveau sinkt irgendwie. Hast jetzt du wieder Leben? Ja, ich Oh. habe etwas gegessen. Wow. Zombiefleisch. Ja, ich bin gestorben. Wieso immer. Danke. Zombiefleisch fein. Hast du da so Schaufeln und so? Nein. Ich habe eine Schaufel, willst du sie? Ja, Ja. gern. Ja, Schaufeln. Hey! Etwas hat mich geschlagen. Ich bin's nicht gewesen. Er! PvP-Battle. Nein. Wir haben schon mal einen Gast umgebracht. Gell, wir sollten Ja. ein bisschen gastfreundlicher sein, sonst will dann niemand mehr mitmachen. Hallo? Ich bin gastfreundlich. Also machen wir ein Duell. Ich bin Moderator. Aber warte, ich habe kein Schwert. Ich bin lacht. Beide Hand von Hand, ihr gebt alles euch Material mir. Nein, Okay. Doch, nein, doch, Doch. nein. doch. Ich gehe zu meinen Hühnern. Ja, du kannst Doch. einfach auch alles auf einmal gehen, gell? Hä? Du hast das Gesicht von Marco auf deinem Kleid. Was, mein Gesicht? Ja. Einfach ein bisschen andere Farbe. Aber ich habe gemeint, du siehst meinen Skin gerade gar nicht. Ich weiss das aber, wie dein Skin aussieht. Ja, aber vielleicht weiss das jemand anders nicht. Warum liegen das Ja. lieber Hühner? Schau, die letzte Gib meine Sachen wieder. Von, hey! Von wo hast du die geklaut? Oh, ein Huhn. Von der Kiste. Ja, eben, das Ich habe ja gesagt, ich darf nehmen. Ich hab Ja. grad so viel. Geht so ein Lebensvorrat, gell? Ah ja, die coolste Folge, die ich gesehen Nein! von euch gesehen habe. Oh, ich habe ein Huhn umgebracht. Oh, ich habe ein Huhn umgebracht. Ah nein, Kuh. Das war mir ein bisschen langweilig gewesen, ja. Wo ist das gewesen? Ich habe wieder eine Kuh umgebracht. Ah, das Weißt- ist irgendwie ist da Folge 5 oder so gewesen. Ja. Ich habe schon wieder keine Spitzhacke mehr. Hat irgendjemand eine von euch? Oh, Ich weiss nicht, was du mit deinen Spitzhacken machst, aber Ich tue effizient arbeiten. Effizienz ist ja. was hat du für ein Zeug geschlagen? Also wir sind irgendwie nicht so effizient, habe ich das Gefühl. Wir machen da irgendetwas. Wir müssen vielleicht den Schneemann noch verbessern. Ich habe noch viel, aber ich kann den nicht irgendwie her tun. Nein, da kann man nicht. Wir könnten ja oben drauf einen Kürbiskopf gut tun. Aber wir haben keinen Kürbis. Wir haben Klar. Kürbis, oder? Ganz am Anfang gefunden. Irgendwann mal. Bin ich der Meinung. Und gehen schauen. Aber das sieht doch ein bisschen scheisse aus. Das müssen wir ein bisschen ausbessern. So, dass es ein bisschen viereckiger wird in Minecraft. Ah ja. Ich meine, es ist ja Minecraft. Es wird Ah ja, wir haben einen Kürbis, warte. Aber ich mache dann einen Kürbislampe, wenn schon. Wenn wir etwas über unser nächstes Projekt erzählen. Können wir? Mach du. Also ich habe noch keine Ahnung. So mehr oder weniger. Also du weißt, was es ist, aber Ich weiß, was es ist, aber ich habe es noch nie selber gespielt. ich habe es schon durchgespielt. Das heißt, für dich ist es blind und für mich ist es nicht Für blind. dich ist es. Was ist es? Für mich Also- ist es leider nicht. Es heisst, Hä? wie heisst das Game überhaupt? Saints Row the Third, oder? Jetzt, wo gerade der Trailer rausgekommen ist zum 4, fangen wir an, das 3 spielen. Gut. Ja, Aber das 4 kommt ja erst am 23. November raus. Und ja, wir haben gedacht, ja, wir können nicht irgendwie so ein behindertes Game spielen, wo keinen richtigen Koop-Modus hat. Schau, zum Beispiel Far Cry 3. Ja, schau, genau. er hat Far Schuhe. Cry 3 hat man auch, aber das hat keinen so einen richtigen Koop-Modus, wo man gerade die Story könnte Schuhe. gamen. Far Cry 3 ist sowieso ein Dreck, also von dem Nein, das Game selber ist eigentlich schon noch geil, aber failt bei mir immer. Ja, es ist behindert, wie es Uplay zum Installieren gibt. 1 Zentimeter groß. Wow, wieso geht da Fisch. ein Silberfisch? Silberfisch. Ich bin einem Silberfisch begegnet. Das ist, glaube ich, das erste Mal, wo ich im richtigen Game einem Silberfisch begegne. Wo nicht im Doch eigentlich nur Ender ins- ist. Und Dungeons und so Zeugs, oder? Mhm. Beim Ender. Sieht das Also so im Ender. besser aus? Komm Was? schnell. Ja, das sieht gut aus. Ja, das ist schon easy, gell? So. Aber irgendetwas fehlt noch, habe ich das Gefühl. Ah. Ah, warte, ich habe eine Idee. Dann mit Pulli. Du, du, du. Ich muss wieder zu meinen Hühnern. So, da, der Raum da unten haben wir eigentlich fertig. Irgendwann machen wir den noch schöner. Oh, die haben verdammt viele Eier gelegt wieder. Das sind so richtig Eierfarmer. Das sind glückliche Hühner. Biohaltung dort unten drin. Zu viel, also nein, genug zu essen. Was kann man noch sagen? So, ja, Bio sicher. Sie werden. Ein kleiner Raum. Sie dürfen, Ah, was, das ist grosszügig, ey, also. Ich meine, Das ist extrem. Biohaltung. Das ist meine Biohaltung. Also das will er, wenn Nein, schaut mal. Bio auf dem Aber- Produkt steht, will er so etwas. Also mindestens. Schweine auch. Was soll ich machen? Was ist Ab. das jetzt? Entschuldigung. Warte, habe ich noch einen Spitzhack? Ja. Ich glaube, es ist nicht so eine schlaue Idee, von Hand einen Stein abbauen. Es geht immer. Was hast du jetzt machen? Wir haben schon wieder fast kein Holz mehr. Oh, ein Redstone-Fackel. Ich habe gar nicht gewusst, dass wir Redstone haben. Wo haben wir Redstone? Gell? Eine kleine Kiste. Haben wir Redstone? Voll schon. Ah, wahrscheinlich beim letzten Mal, wo wir ins Dungeon gegangen sind. Wir sind Also ein bisschen Dungeon. Sie kommt im Dungeon zusammen. Aus dem Dungeon. Ist Der Dungeon. Stein ist In the weg. Dungeon. Ja, logisch ist er weg, wenn du mit der Hand abbaust. Nein. Haben wir noch irgendwo Holz? Wir haben kein Holz mehr. Das Würdest du es bitte lassen? Ich will die andere Fackel da drauf bauen. Nein, niemals. So. Wow. Okay, jetzt ist es ein Schneemann mit irgendwie Redstone-Arm und einer Leiterrüstung und einem Holzfuß. Aber irgendwie sieht es besser aus, wenn der Redstone da an der Wolle wäre. So sieht es irgendwie doof aus. Haben wir noch Sticks? Dann machen wir ein paar Schilder. So. Wie meinst du genau? Nein, warte. Also, 100 Nein. 5, 6. Weißt du, so, dass es so schräg ist. Jetzt hat er ja fast keine Arme mehr. Ich glaube, es geht Ja, immer noch okay, gleich, ja. die Schilder. Was für Schilder? Ah, es gibt gerade drei. Ah ja, Schilder. Das ist eine gute Idee. Ich brauche jetzt auch ein Schild. Sechs. Wir sollten echt mal in der nächsten Folge etwas Richtiges bauen. Ich will auch ein Schild. Nicht viel. So, ich habe ganz viele Schilder gemacht. Schon? Wo? So, gehen wir jetzt ab und machen die Folge langsam fertig. Für was Ja. brauchst du Schilder? Du hast einfach einen schwarzen Punkt auf deiner Schulter. Ich? Ja. Ich weiß. Das ist ein Muttermal. Auf beiden Seiten. Nein, das sind Träger halt. Also, Schild. Aha, hast du einen Rucksack an? Was? Ein Rucksack? Nein. Ah doch, da. Escape! Das sind, glaube ich, Haare. Ah. Für was hast jetzt du Schilder überhaupt? Nachher für die Kiste, ich habe auch 23 Kisten. Ah, okay. Machen wir das nächste Mal in der Folge. Dann Da. haben wir, soweit ich mich erinnern kann, am Mittwoch haben wir den Nigel dabei. Kann das sein? Ja. Ja. Sehr wahrscheinlich. Sehr wahrscheinlich. Fall. Also, ich würde mal sagen, Merci fürs nach vielen Fails in dieser Folge. Ja, Tschüss. bitte. Tschüss. Willst du auch noch etwas sagen? Ja, es war cool gewesen. Wir haben den Schnee abgebaut und ja. Ja. Ein Schneemann, der zu Hey. 90% aus Holz besteht. Ja. Also, Ja. tschüss. Nee. Tschüss. Tschüss.